Musik Von Flüeli, mitten in der UNESCO-Biosphäre Entlebuch, führt ein Wanderweg hinauf zum Chessiloch. Auf dem Weg erblicken wir eine atemberaubende Szenerie mit steil abfallenden Felsen. Die üppige Vegetation entlang des Wassers bietet in den warmen Monaten des Jahres Lebensraum für eine Vielzahl an Schmetterlingen und Faltern, wie beispielsweise dem Kaisermantel oder dem schwarzen Trauerfalter. Doch auch viele weitere Bewohner tummeln sich auf den Wildblumen. Am Ziel angekommen, schweifen wir mit unserem Blick über die grossartige Felslandschaft, durch die sich der Bach seinen Weg bahnt. Beim wunderschönen Chessiloch-Wasserfall prasseln die Wassermassen des Sävenbachs in die Tiefe. Mehr als 40 Meter über der Schlucht schwebt die Hängebrücke Casimetteli, welche 14 Wanderrouten erschliesst. Hier, in der wilden Natur, im Herzen der Schweiz, lässt es sich gut verweilen. Hier ist alles voll solar. Im Herzen der Schweiz, ist der König An continuation. Juman-Tzenine gut lebten. Vielen Dank.